Da ein Geräusch. Wer hätt's gedacht? Ein Geist durchbricht die Stille der Nacht. Verbrennt den Weihrauch, lieb und teuer. Geist, komm heran zu uns ans Feuer. Geist, sprich! Es ist Zeit zu entscheiden. Erzähl uns nun von all deinen Leiden. Wer bist du? Er weiß es. Soll ich ihn fortjagen? Nein. Ich bin da, um dich zu holen, Vater Mörder. Fort mit dir, böser Geist! Ich verjage dich mit dem Licht des ewigen Feuers! Welche Abscheulichkeit! Sofort aufhören! Die verlorenen Seelen. Wir müssen ihnen helfen. Ruhe! Ich dulde keine Nekromantie. Hilf uns! Geht jetzt. Ihr stört das Ritual. Das ist schwarze Magie. Diese Leute stören die Toten. Das können und werden wir nicht erlauben. Ihr wisst nichts über ihre Bräuche. Schnappt ihn euch und vertreibt die anderen! Gute Leute, verlasst diesen Ort nicht! Ihr dürft den Kreis nicht brechen! Alles ist still, nirgends mehr Funkeln. Welche Gestalten lauern im Dunkeln? Ich bring dich um! Alles ist still, nirgends mehr Funkeln. Welche Gestalten lauern im Dunkeln? Das ist eine schlimme Sache. Wehe uns! Blut hat den heiligen Boden befleckt. Aber wir können es nicht abbrechen. Hat das Blutvergießen Schaden angerichtet? Der Kreis ist beschmutzt. Alle, die nach menschlichem Blut dürsten, werden kommen. Wenn es Gottes Wille ist, sind es nur wenige und der Weideler kann das Ritual beenden. Wenn du fortfahren möchtest, bin ich bereit. Gute Leute, wir müssen das Ahnenfest zu Ende bringen. Macht euch bereit! Euch rufen wir, euch rufen wir. Kommt Seelen, euch richten wir. Alles ist still, nirgends mehr Funkeln. Welche Gestalten lauern im Dunkeln? Ein Wispern, ein Raunen im Sinn. Jemand schleicht zum Feuer hin. Alles ist still, nirgends mehr Funkeln. Welche Gestalten lauern im Dunkeln? Erscheinungen. Der heilige Boden ist blutbefleckt. Wir können das Ritual nicht beenden. Leute, rettet euch! Lauft, wenn euch euer Leben lieb ist! Da bist du hässlich. Dies ist heiliger Boden! Verschwindet! Ach, alles ist verloren. Einer der Bauern wird den Hexenjägern von dem Ritual erzählt haben. Dieser Geist, den sie verjagt haben, das ist der Geist deines Vaters, richtig? Er hatte gedroht, wiederzukommen und wird sein Wort sicher halten. Den alten Ambros fürchtet der Weideler nicht. Diese Erscheinung nannte dich einen Vatermörder. Stimmt das? Ja. Wenn ich dir helfen soll, muss ich alles wissen. Warum hast du deinen Vater getötet? Der Weideler möchte nicht darüber sprechen. Du kannst das nicht alleine schaffen. Du hast Angst, so viel steht fest. Die Erscheinung hat Macht über dich. Ich werde ihn vertreiben, ich muss es tun. Aber ich muss wissen, wo er begraben liegt. Der Leichnam ist bestimmt noch nicht zu Staub zerfallen. Das ist ihre Verbindung zur Welt der Lebenden. Ambros liegt im Sumpf. Gut. Ich suche seine Leiche und sehe, was ich tun kann. So, und damit herzlich willkommen zurück zum neuen Part Witcher. Die ist da gerade mit einem Ritual um einen Kampf losgegangen. Und Es ja, klart auf. Ein bisschen looten müssen wir, looten. Das sehen wir da unten noch. Aber da sind wir doch schon da unten gewesen, hä? Ja. Da sind wir schon da unten gewesen. Ist noch irgendetwas in einem Ort? Da hat jetzt noch etwas. Liegt mal Leiche rum. Hexenjägerschwert. Was ist das für ein Schwert? Ja. Irden und Inni. Intensität. Sind das die gleichen, hä? Nein. Nicht ganz. Okay. Also, Weideler, hast du deinen Vater ermordet, anscheinend, hä? Mord und Totschlag und Betrug und Vergiftung. Alles die bösen Sachen passieren da. Also, was sind wir jetzt? Wir sind noch am Nebenquest, das wär das da, hä? Im Sumpf, wo ist das? Wo ist das? Dort oben. Dort im Sumpf. Dort im Sumpf. Soll ich jetzt tatsächlich im Sumpf überreden? Hä? Soll ich das machen? Komm, das mache ich doch. Ja, das mache ich. Gehen wir dieser Story nach und dann, wenn wir am Weidler geholfen haben, gehen wir der Keira helfen. Ritterin. Einsteigen. Einsteigen. Ah. Und los geht's. Steuerbord. Ahoi. Schön ruhige See. Es ist wahnsinnig schön, wie das gemacht ist. Als ich bekam, war ein bisschen Sturm gsi, auf Wellengang. Und jetzt ist einfach ganz ruhig. Eine ganz ruhige See. Ist super gemacht. Was ist denn das für ein Baum dort oben? Cool. Super. Wow. Sage einfach nur noch wow. Fertig. Das Monsternest ist da. Es ist wahnsinnig, wie jetzt die Sonne aufgeht. Es ganz eindrücklich macht. Super. Also Giele, ehrlich. Ja, zieh dir das sicher, du. Zieh dir das sicher, du. Wow. Und da der Nebel über dem Dings, über dem See. Im Licht. Ganz extrem. Die Lichtstrahlen dort durch das Zeug durch. Durch die Bäume, durch die Blätter durch. Ganz extrem. Ja. Also wirklich. Ui, Giftwolke. Autsch! Ich war ein bisschen nach gewesen, he? Ah. Ja. Was? Stufe 9, super. Wow. Ey, super. Der Morgenstimmung Tag ein ertrunkenen Nest ausheben. Super. Wow. Hier kommen die Ertrunkenen her. Ich sollte es zerstören. Das Bämbeli drin. Duck. Ah, da ist noch einer. Ertrunkener. Der Heim sieht ja gut aus. Der sieht gut aus mit seinen Rückenflossen. So, jetzt müssen wir da noch ein bisschen looten. Oh, mein Schwert ist schon wieder ein bisschen lädiert. He? Mein Schwert ist schon wieder ein bisschen lädiert. Irgendwie. Wie soll das nicht? Ja, ich muss auch mal meine Schwerter flicken. Du. Setz da schon noch auf dem Insel. Dort hat's noch ein paar. Aber das ist ein separates Insel, ja? Ja, aber da wollte ich schauen, was da ist. Gut. Gut. Ja. Ein Panorama, einfach ein wunderschönes. Oh. Giele. Kenn ich. Hat das so wenig. Ah! Ich habe natürlich mit der Armbrust. Ah, da tauchst du unter, hä? Sie sind da schlau auch noch. Aber nein, es ist schade. Nein, nicht so schade, hä? Nein, die nehmen nicht Schaden. Aber die bleiben auf eurer Insel, hä? Ja, also. Moor Mixer. Moor Nixer. Moor Nixer. Also. Gut, gehen wir weiter. Ich mache heute einen Save. Einen kleinen. Und gehe heute schauen. Charakter. Ich bin noch eine Stufe aufgestiegen, darf noch Punkte vergeben. Und den tue ich auf. Oh, was ist da die nächste Stufe vom Quen? Yeah. Ich glaube, ich nehme das da noch. Ja. Gut. Und dann habe ich Inventar Stufe 9. Dann kann ich was habe ich da gehabt? Die Handschuhe. 20 Rüstung statt 5. Anlegen. Subito. Subito anlegen. Und dann tun wir noch grad eine Rune drauf. Wo sind sie? Die Runen? Hier. Das Quen. Bessere. Ja. Sehr gut. Tipptopp. Jawohl, jawohl, jawohl. Muschel, Muschel. Gut. Das ist kein gewöhnlicher Nebel. Der Geruch, fast metallisch. Hä? Was die Leute im Nebel tötet. Hab ich jetzt nicht? Jetzt hab ich auch mal andere Quest, hä? Das Ding aus dem Sumpf. Nee, aber nicht. Weil es ist jetzt das gsi mit dem anderen. Ah. Ah, ja, ja, ja. Ich bin grad um ein bisschen verpeilt da. Ich bin grad um ein bisschen verpeilt. Das da, das ist das Ahnenfest. Ich wollte jetzt zuerst das. Hüstel, Hüstel. Oh, der Sauerstoff geht doch. Das ist einmal ein richtig geiler Sumpf. Richtig cool. Moderhaut. Ah. Ja, ich bräuchte. So wie das tönt, wenn es die verräumt. Wie sie am Gurgeln sind, am Röcheln. Hure gut. Und da hängt noch eine Lunge in der Luft. Schau. Gell, Franco? Eine Lunge. Ah, untersuchen. Der Sumpf hat Ambros Leiche gut erhalten. Auch wenn der Weideler ihm den Kopf eingeschlagen hat. Ich sollte die Leiche verbrennen. Dann müsste der Geist verschwinden. Okay. Mit dem, ne? Verlasse die Welt der Lebenden und kehre nie wieder zurück. Sprich mit dem Weideler. Ja, aber jetzt, wenn ich schon da bin, hä? Leute. Gar nicht mit dem Gerät da. Hallo? Nee, ich hab nichts getan. Ja, also. Oh, ein Dings habe ich bekommen. Autsch! Nicht tauchen. Habe ich eigentlich nicht wollen. Nur das wollen looten da. Ah. Muss ich heute schauen? Eine Rune habe ich noch bekommen. Okay. Also, liebe Leute, im nächsten Part gehen wir heute schauen, was es da mit dem Ding aus dem Sumpf auf sich hat. Wo ist es? Da. Heute schauen, wo ist das? Ah, gerade hier. Das machen wir dann. Okay, dann bis zum nächsten Mal. Ne? Tschüss.